Hallo alle zusammen zu einer kleinen Textpack-Vorstellung. Ja, und ihr seht vielleicht, heute geht um das Textpack Sphax Partcraft. Ja, ich liebe das Textpack, ich hab's auch ja im Let's Plays. Und ja, wir fangen mal an. Also, Stone, Cobblestone, Erde, die vier verschiedenen Hölzern. Also hier sind die Blätter von den Bäumen. Hier, das hier, Fichte, glaub, und Dschungelbaum, Sand, Kies, Redstone, Redstone Torch, Redstone, normal und den Repeater, Gold, Goldblock, Eisen, Eisenblock, nein, Kohle, Diamanten, Diamantenblock, Lapis Lazuli Block, Sponge, der wo man nicht mehr findet. Ja, aber egal, ich habe ihn einfach mitgenommen. Ist sehr schön. Also Glas, Scheiben, Eisengitter, Dispenser, Kiste, Regal, Crafting Table, Ofen, die drei verschiedenen Sandsteinarten, Jukeboxes, Noteblock, die drei verschiedenen Rails, also Booster Rail, Detector Rail und Normal Rail, Sticky Piston, also Schleimkolben und normalen Kolben, das ist Wasser, Lava, ja, die verschiedenen Wollenfarben. Sehr schön, finde ich sehr schön. So. Ja, das ist Ziegelsteine. TNT, also Sprengstoff. Das ist, glaub, Moos Cobblestone. Obsidian, Endstein, Torch, Fackel, das ist ein, wie sagt man schon wieder, ein Spawner. Treppen, Holztreppe, Cobblestone-Treppen, Steintreppen, eine Leiter, eines D, also ein Button, nein, nicht ein Button, ein Lever, genau, das sind Druckplatten, Schnee, das ist ein Kaktus, Clay, Holzzaun, zwei verschiedene Kürbisse, dunkel und mit Torch. Die vier verschiedenen Cobblestone-Arten, ich weiß nicht, wie man die macht, keine Ahnung. Die Höllen-Sachen, also das ist, glaub, Nether Brick, Nether Brick, Nether Brick, also Nether-Ziegel, Nether-Ziegel-Zaun, Nether-Ziegel-Treppe, Netherrack, Soul Sand, also toter Sand, nein, keine Ahnung. Keine Ahnung, das ist... Und, ja, was ist das schon wieder? Leuchtstein und das sind die Items, also alle Werkzeuge sind hier. Und es fängt an zu regnen, natürlich super. Ach, hier, oh. So. Also, hier, die verschiedenen Eisenschaufeln und die Schaufeln, Holz, Spitzhacke, Axt, Schwerter und Hacke. Ja, das hier, das sind die Schütze, die Rüstungen und das schöne Bett. Ja, das war's eigentlich schon mit dem Texture Pack. Ich brauche es auch zum Let's Playen. Ich liebe das Texture Pack. Ich habe Kleinigkeiten noch verändert an den Monstern. Das gebe ich nicht zum Download. Das ist mein selbst kreiertes Texture Pack und ich frecke. Ja, das war's eigentlich schon. Und ja, ich kann es sehr weiterempfehlen. Ja, bis zum nächsten Mal. Bye, Leute.